Peru im Mai. Sand fegt von den Dünen. Espresso-Tassen und Steinkiefern. Off-Season 18 Grad. Du liegst auf deinem Bauch. Auf einem türkisen Handtuch. Auf einer relativ roten Klippe einer griechischen Insel und schaust aufs Meer. Schaust auf den Strand. So called Kalami Beach. Hast du dich versucht, dich umzubringen? Du hast dich ersaufen wollen und ich hab dich geborgen. Bist du ein Bernardiner oder was? Das war ein Suizidversuch, Mann! Ein Suizidversuch, Mann? Nein, das war ein Burnout im Wasser! Ach, du gibst es zu? Was? Na, deinen Selbstmordversuch. Ich habe einen Schaden zugegeben. Ja, aber das ist doch kein TÜV. Woher kommst du nochmal? Du bist mir so fremd, aber trotzdem so nah. Gehört sich das so? Wie bitte? Wein? Black. Ich bin schwanger. Ja, und ich sage ihr, dass ich dachte, sie können keine Kinder bekommen. Da sagt sie ja, das dachte sie auch. Ja, aber du kannst ja einfach deine Meinung ändern, um mich vorher zu fragen. Ja, aber ich bin mit Absicht unfruchtbar, Idiot. Ach, Korfu. Uferlose Strände, Hitzeperioden und all die Seelen, die stranden, Europa. Seit 2000 Jahren schwanger und das Baby will einfach nicht zur Welt, weil... Und du sollst die Autobahnauffahrt nicht finden und Penelope Elix ertrunken ist wegen des steigenden Meeresspiegels. Ich war mir nicht sicher, ob ich dieses Baby überhaupt auf diese Welt würde setzen können. Wenn er oder sie geboren wird, ja? Kriegt er oder sie dann auch einen griechischen Pass, weil wir sind hier schließlich auf griechischem Boden. Dieser Boden ist in alle Zeit verkauft, in alle Welt dieser Boden. Liebe ist Realpolitik. Wir kriegen das hin.